Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Hallo meine lieben Freunde, hey Pepper, Annabelle, wieso weint ihr denn? Ich habe meinen Zahn verloren und kann ihn nicht mehr reinstecken Und Annabelle weint wahrscheinlich, weil ich weine Pepper, mach dir keine Sorgen Du musst deinen Milchzahn nicht wieder reinsetzen, dir wächst bald ein neuer Na gut Annabelle, und was ist mit dir? Na komm, komm, komm her Na, lass mal schauen, was mit dir los ist Ach so, deinem Kopf geht's gut, deinem Bauch geht's gut Dir wachsen bloß neue Zähne Annabelle, mir hat es gar nicht weh getan, als mein Zahn ausgefallen ist Das ist auch normal so, Pepper Aber der Annabelle tut das eben weh Deshalb brauchen wir ein extra Gel So, und das reiben wir jetzt in die Zähne Ins Zahnfleisch, da wo die neuen Zähne kommen Und das hier ist ein extra Kauspielzeug Darauf kann dann Annabelle rumkauen, während ihr die Zähne wachsen Nicht wahr? Und du, Pepper, kannst deinen Zahn der Zahnfee überlassen Der Zahn wehen? Kommt die Zahnfee Damit sie kommt, musst du hier unterm Kissen deinen Zahn lassen Und dich dann schlafen legen Und am Morgen wird unterm Kissen eine Überraschung auf dich warten Boah, das ist ja voll toll Ich will, dass die Zahnfee kommt Ich will nicht schlafen Aber ich will doch nicht schlafen Ich will trotzdem schlafen Okay, ich bin bereit Annabelle Aber erzähl keinem mein Geheimnis, okay? Zahnfee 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 Die Krampfe, die gibt es ja wirklich viel! Und du? Glaubst du an die Krampfe? Schreib mir das in den Kommentaren. Ansonsten mal sieht sich. Tschüss!